ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. You're shining forward, the wind is calling. You must return to the wild. You're shining forward, the wind is calling. You must return to the wild. Hey Pfadfinder, herzlich willkommen zu unserer heutigen Lagerfeuerrunde. Richtig schön, dass ihr mit dabei seid. Und wir haben natürlich zu Beginn wieder etwas richtig Cooles, super Lustiges vorbereitet. Diesmal haben wir Salome und Jay dabei. Und Matze wird euch jetzt erklären, was sie machen. Ja, wir spielen ein Spiel. Die beiden haben die Schnauze voll, sagen die zumindest. Die Frage ist wovon, und dafür haben wir was mitgebracht. Das holt die Clara gerade rein. Und zwar haben wir eine schöne Schüssel voll mit Mehl. So, und die beiden dürfen jetzt, die wissen davon noch nichts von ihrem Glück, dürfen ihre Köpfe in diese Mehlschüssel reinstecken und müssen dort Ostereier suchen, passend zur Jahreszeit. Und wer zuerst mit dem Mund alleine 5 Stück rausgeholt hat, hat gewonnen. Zieh meine Brille aus. Okay, Fragen dazu? Nee. Nein. Nein? Okay, ich nehme die Kamera. Ich muss kurz meine Haare zusammenbinden. Okay, 3, 2, 1, los geht's. Ja, ich habe einen. Er hat einen, sehr Nur gut. den schlucken? Nee, ne? Nee, musst du nicht. Du musst das ja nachher noch alles zählen können. Boah, richtig cool. Alter, in Kopf an Kopf rennen wieder. Er hat schon 4. Salome ist ja ganz blass im Gesicht, wie heute Morgen. 5 Stück, machen wir 8 Stück raus, komm. 6 Stück. Boah, Jay hat Bock. Das kann man noch aufholen. Ich hab alle. Du hast alle? Warte, hier noch einen, oder? Nee, das war eine Biene, glaube ich. Alle super ein. Ja, ich glaube, wir haben einen Gewinner, oder Clara? Ja, ich glaube auch. Hat Spaß gemacht? Toll. Also ich habe die Schnauze voll jetzt hier, ne? Richtig voll die Schnauze. Also ich muss schon sagen, die beiden sehen echt super aus. Aber Freunde, während die sich wahrscheinlich wieder waschen gehen, wollen wir mit euch zusammen das Motto-Lied singen und schreibt mal rein, was ihr alles super Cooles mit Mehl machen könnt, außer euch damit eine Maske zu machen. Vielleicht tut es ja der Haut gut. Ich zieh die Schuhe an und mach mich auf den Weg, habe keinen Plan, wohin es geht. Trotzdem schlage ich mich durch Gebüsch und Geäst und gehe einfach mal Richtung Südost-West. Ich bin auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Ich gehe immer weiter, auch bei Wetter und Wind, Schritt für Schritt, und Jesus kommt mit. Ich zieh die Schuhe aus und lege mich ins Gras, schau in die Ferne hinaus und mach den Mittagsschlaf. Doch ich muss wieder weiter raus aus meinem Versteck. Die
Stock und Stein in die Welt hinaus. Ich gehe immer weiter, auch bei Wetter und Wind, Schritt für Schritt und Jesus kommt mit. Wir schnüren die Schuhe fest und folgen Jesus nach, der uns nie verlässt, für uns sein Leben gab. Er gibt uns Freude und Hoffnung und ein Ziel, ein Leben in Fülle. Sein Versprechen ist real. Wir sind auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Wir gehen immer weiter den Weg entlang, Schritt für Schritt und Jesus geht voran. Ganz leise lag Tayo hinter einem Baum. Jetzt durfte er bloß keine falschen Bewegungen oder Geräusche machen, sonst war es vorbei. Er musste genau den richtigen Zeitpunkt abpassen. Da hinten sah er sie schon, die Stadt Mafeking, zu der er hin musste. Dort war BP mit den anderen, mit den Soldaten. Die Stadt wurde von den Buren belagert und es waren nur 700 Soldaten mit BP von den Briten in der Stadt gegen 7000 Buren außerhalb. Jetzt hatten die Buren auch noch die Telegrafenleitung gesprengt, sodass die Briten keine Möglichkeit mehr hatten, mit dem Hauptquartier in Kontakt zu treten. Aber BP wäre nicht BP, wenn er da keine Idee gehabt hätte. Und so hatte er Tayo und ein paar andere Jungs aus der Stadt dazu ausgebildet, Pfadfinder zu werden. Und so liefen sie nachts heimlich mit Nachrichten durch das feindliche Lager zu den Truppen, die dahinter lagen, um von dort aus Nachrichten, Telegramme an das Hauptquartier zu schicken. Und jetzt lag Tayo hinter dem feindlichen Lager. Gestern Nacht war er mit einer Nachricht von BP zu den anderen Briten gegangen und jetzt hatte er die Antwort. Er saß dort hinter dem Baum mit seinem kleinen Brötchen in der Hand. In diesem Brötchen war die Antwort der Briten eingebacken. Das hatten sie gemacht, weil falls Tayo jetzt geschnappt wurde, konnte er ganz einfach das Brötchen essen und die Feinde würden niemals wissen, was die Briten geantwortet hatten. Tayo hatte Angst, sein Herz pochte, wenn er daran dachte, was die Briten alles geschafft hatten, was BP geschafft hatte, damit sie von den Buren noch nicht angegriffen wurden. Wenn die Buren gewusst hätten, dass nur 700 Soldaten in der Stadt gewesen wären, hätten sie schon längst alles platt gemacht. Aber BP hatte ganz viele Ideen und so legten sie die Buren die ganze Zeit rein. BP hatte die Südafrikaner Strohpuppen basteln lassen. So hatten sie ganz viele Strohpuppen mit Holzgewehren gemacht und sie in die Schützengräben um die Stadt gelegt. Von Weitem sah das so aus, als wären viel mehr Soldaten in der Stadt, als es tatsächlich waren. Außerdem hatten sie Stacheldrähte selber gemacht. Also eigentlich hatten sie gar keine Stacheldrähte, aber das sah man von Weitem nicht. Denn sie hatten nicht mehr genug Material. Also hatte BP seinen Leuten gesagt, dass sie am Sonntag, da war es nämlich kampffrei, dass sie sonntags vor die Stadt gehen sollten und so tun sollten, als wären dort Stacheldrähte. Sie sollten ein bisschen darüber steigern, vielleicht sogar mal stolpern, sodass die Buren dachten, sie hätten Stacheldrähte. BP hatte auch noch ganz viele andere Ideen. Zum Beispiel hatten sie kanonenähnliche Monstren gebaut. Dafür nahmen sie Konservendosen oder Blech von alten Eisenbahnwaggons und bauten damit große Monstren, die zwar nicht schießen konnten, aber das konnte man von weitem auch nicht sehen. Und eine Idee hatte er auch noch, und zwar verbuddelten sie Sandkisten in den Feuerwerkskörper und andere Dinge, die Krach machten waren. Die verbuddelten sie um die Stadt und manchmal nachts zündeten sie die, sodass es echt laut wurde. Und die Buren dachten, dass um die Stadt ein Minengürtel wäre, sodass, wenn sie angegriffen hätten, sie alle hochgesprengt worden wären. Jetzt war der richtige Zeitpunkt für Tayo zum Loslaufen. Er guckte sich um, einmal, zweimal, nichts. Also rannte er los. Sein Herz pochte und er lief ganz schnell. Halt, wer ist da? Plötzlich blieb Tayo stehen. Oh nein, da war ein Soldat. Der fragte nochmal, wer ist da? Tayos Herz pochte wie wild. Vielleicht, wenn er sich jetzt nicht bewegte, würden ihn die Soldaten nicht bemerken. Aber was war das? Da kam noch ein zweiter Soldat. Was sollte er denn jetzt tun? Aber auf einmal fingen die Soldaten an, miteinander zu reden. Ach, du bist's, sagte der Erste wieder.
Tayo versteckte sich ganz schnell hinter dem nächsten Zelt. Hoffentlich war kein Soldat drin oder er schlief schon tief und fest. Tayo belauschte die beiden Soldaten, wie sie miteinander redeten. Sie waren echt nah. Sie redeten darüber, wie letzte Woche ein burischer Hauptmann mit der weißen Fahne auf die Stadt zugegangen war. BP hatte ganz schnell reagiert. Er hatte alle seine Soldaten, die 700 Mann, von der Stadtmauer abgezogen und hatte sie draußen vor der Stadt herummarschieren lassen. Jetzt sah man nur noch die Strohpuppen. Und die Buren wunderten sich. Sie hatten eigentlich mal gedacht, dass wirklich nur 700 Soldaten in der Stadt waren. Aber wenn jetzt so viele Soldaten vor der Stadt einfach so herumliefen, aber die Stadt immer noch bewacht war, wie viele Soldaten mussten die denn haben? Tayo freute sich, dass die Buren so etwas glauben konnten. Er freute sich, dass BPs Plan so gut aufgegangen war. Sein Herz pochte wie wild. Er hoffte so sehr, dass die Soldaten endlich weitergingen und dass sie ihn nicht bemerkten. Eine halbe Ewigkeit später verabschiedeten sich die Soldaten endlich voneinander. Sie gingen in unterschiedliche Richtungen und einer lief ganz nah an Tayos Zelt vorbei. Er hielt noch einmal die Luft an, aber dann war er weg. Tayo wartete ein paar Augenblicke, dann stand er auf, ganz leise, schaute sich nochmal um und lief los. Er schaute nicht mehr zurück und lief einfach auf die Stadt zu. Und zum Glück, endlich kam er in der Stadt an und überbrachte BP das Brötchen mit der Nachricht. Die Nachricht, die Tayo überbrachte, gab allen Hoffnung. Darin stand, dass die Briten endlich kommen würden, um die Stadt zu befreien. 217 Tage hatte BP es geschafft, die Stadt zu halten, bis endlich die Briten kamen, um sie zu befreien. BP wurde zum jüngsten General der britischen Armee ernannt und in Südafrika wurde er zum Nationalhelden. Als der Krieg endlich vorbei war und wieder Frieden war und Tayo und seine Familie wieder Felder und Tiere hatten, nannte Tayo seine Ziege nach seinem großen Helden, BP. Jo, danke Doro für die coole Rahmengeschichte. Echt krass, wie die damals wirklich in dieser Unterzahl diese mächtige Macht um sich herum wirklich besiegen konnten. Aber echt ganz ehrlich, Matze, irgendwie, du siehst schon wieder ein bisschen anders. Also du bist richtig gut braun geworden heute. Ich glaube, du bräuchtest auch ein bisschen Mehl eigentlich im Gesicht, so ein bisschen Puder. Ja, ein bisschen Farbe getankt. Ja, nice. Genau, und zwar ist die Quizfrage, was hatten Josia und Prembe gemeinsam? Alex hat das heute Morgen bei seiner Lektion schon gefragt, aber vielleicht erinnert ihr euch noch daran. Und ansonsten, okay, gut Fahrt! Gut Fahrt!